Der Herbst ist jetzt mehr oder weniger vorbei. Der Winter steht vor der Tür. Wir wollen trotzdem Fahrradfahren gehen. Und das Wichtige ist natürlich, dass euer Fahrrad da immer einen guten Job macht. Deshalb habe ich heute für euch 5 Tipps, wie ihr euer Rad immer mal checken könnt, immer mal ein bisschen pflegen könnt, damit ihr sicher durch den Winter kommt. Also, der Antrieb, damit fangen wir an, der ist natürlich extrem den Witterungen im Winter ausgesetzt. Deshalb ist es sehr sinnvoll, jedes Mal die Kette zu ölen. Ich persönlich mache das so, dass ich nach jeder Fahrt einmal mit dem Lappen über die Kette drüber gehe, damit sie sauber ist. Dann öle ich sie leicht und stelle das Rad in Schuppen. Und das nächste Mal, wenn ich das Rad wieder aus dem Schuppen hole, nehme ich wieder einen Lappen, gehe nochmal schnell über die Kette, mache nochmal ein bisschen Öl drauf und dann bin ich auf jeden Fall sicher unterwegs und die Kette ist geölt. Was im Winter natürlich auch immer mal wieder vorkommt, ist, dass eure Schaltung wahrscheinlich ein bisschen schwer geht. Das kann 2 Gründe haben. Entweder ist der Schaltzug, einfach durch oder die Außenhülle. Beides müsstet ihr checken und eins von beiden ist es meistens. Im Idealfall beides wechseln und ihr seid gut unterwegs. Zweite Problemzone, auf die ich gerne eingehen würde, ist die Bremse und die Bremsscheibe. Die ist natürlich auch extrem den Witterungsverhältnissen im Winter ausgesetzt. Und da ist es so, dass man regelmäßig die Bremsscheibenstärke und die Belagsstärke natürlich prüfen sollte, um da sicherzustellen, dass die Bremse im Winter immer gut funktioniert. Ich mache nach jeder Fahrt, wenn es richtig dreckig geworden ist, auf jeden Fall einmal die Bremsscheibe und hier die Beläge mit Wasser sauber. Spritze da einfach ein bisschen rein, sodass der ganze Dreck da rausgeht und wische das danach mit einem fettfreien Tuch ab. Und dann ist die Bremse eigentlich top für den nächsten Einsatz. Dritter Punkt, Scheuerstellen. Sind natürlich immer unschön, wenn man gerade so am Lack Scheuerstellen hat. Entstehen natürlich dadurch, dass es feucht ist, dass da Dreck drauf ist, man dann lang schirbelt mit der Hose, mit dem Schuh, was auch immer. Deshalb ist es auf jeden Fall sinnvoll, im Winter den Raben zumindest abzukleben. Kann man auch für den Sommer machen, ist immer gut. Und das schont den Lack. Gibt es in verschiedenen Dicken, Farben, Mustern. Ich würde es drauf machen, dann sieht euer Rad auf jeden Fall länger schick aus. So, der vierte Punkt, den ich euch noch als Tipp an die Hand geben würde, ist, wenn es im Winter natürlich mit Klickpedalen, im Matsch, Schnee, was auch immer, setze ich das Klick gerne zu, dann ist das Einklicken natürlich sowieso schon ein bisschen schwieriger. Deshalb macht es vielleicht Sinn, da auf ein Flatpedal zu wechseln. Und der zweite Vorteil ist natürlich, dass ihr besser isoliert seid, denn über das Klick zieht natürlich die Kälte in den Schuh. Und dann, wenn ihr trotzdem einen Trickschuh fahren wollt, vielleicht einen Winterschuh kaufen. Nächster Punkt ist das Thema Reifen. Da gibt es natürlich verschiedene Reifen, Semislick, Profilreifen. Ich würde euch empfehlen, im Winter eher zu einem Profilreifen zu greifen, da der Semislick natürlich tendenziell eher mehr rutscht und ihr im Winter natürlich mehr Grip braucht. Um natürlich dann noch zusätzlich den Grip ein bisschen zu erhöhen, würde ich mit dem Luftdruck etwas runtergehen. Und mein persönlicher Tipp an euch, checkt einfach mal, ob eure Dichtmilch im Reifen noch gut ist oder zu wenig. Denn es gibt auf jeden Fall nichts Schlimmeres, als mit einem Plattenreifen auf dem Trail zu stehen und nicht mal eben gerade flicken zu können oder Dichtmilch macht nicht dicht. Deshalb checkt das und dann seid ihr auf jeden Fall safe für den Winter. Das waren jetzt meine 5 Tipps. Wenn ihr noch mehr Tipps habt, schreibt es einfach mal in die Kommentare. Und lasst mich wissen, was man noch besser machen kann. Ich bin ja auch kein Profi, deshalb sagt einfach mal Bescheid. Bis zum nächsten Mal. Winter, Matsch, Schlamm.